Die Region Kujavien-Pommern liegt im Mittelpunkt des transeuropäischen Verkehrsnetzes 10T und eines gesamteuropäischen Verkehrskorridors sowie in unmittelbarer Nähe von Seehäfen. Einen wesentlichen Bestandteil der regionalen Logistik stellt der internationale Flughafen Bedguscht mit seinem Frachtterminal dar. jednego z kluczowych nie była przypadkowa. O wyborze inwestycji zdecydowała przede wszystkim dogodna lokalizacja, niemalże w sercu Polski, przy drodze ekspresowej S5, która gwarantuje dogodny dostęp do pozostałych części kraju. Zatrudniamy ponad 150 pracowników z całego regionu gminy Żnin. Są bardzo zaangażowani, cały czas chcą się rozwijać, a przede wszystkim są bardzo solidni i zawsze możemy na nich polegać. Das wirtschaftliche, kulturelle und wissenschaftliche Kernstück von Kujavien und Pommern sind Bedgoszcz und toron die einen Ballungsraum mit fast einer Million Menschen bilden. Zu den größten Städten der Region gehören außerdem Grodznie, Warszawa und Inowrocław. Insgesamt zählt die gesamte Woiwodschaft über zwei Millionen Einwohner. Die Region Kujawien und Pommern beherbergt eine hochentwickelte und vielfältige Industrie, die ihr Exportpotenzial und ihre Attraktivität für Investoren bestimmt, die auf der Suche nach lokalen Partnern sind, und zwar Lieferanten und Abnehmer ihrer Produkte. In 2018 wurde die firma Kitron zdecydowała się na nową Polen w Polsce. Wybór padł na Grudziądz w województwie kujawsko-pomorskim. Dlaczego so taka lokalizacja? Zacytowały tak naprawdę trzy czynniki. Pierwszym jest potencjał ludzki miasta Grodzące, ale także województwa. A drugim elementem, jeżeli chodzi o zasoby ludzkie, to jest dostępność ludzi z właściwym wykształceniem. Mówimy to o technikach, o inżynierach. Trzecim elementem była logistyka, i tu mówimy o logistyce zewnętrznej, jak i wewnętrznej. Die Region rühmt sich langjähriger industrieller Traditionen und eines umfangreichen Investitionsportfolios in der Chemie-, Elektromechanik-, Möbel- sowie Zellstoff- und Papierindustrie, auf die gut 20 Prozent des nationalen Umsatzes entfallen. Werkzeughersteller und Kunststoffverarbeiter sind in dem Industriecluster Bedgoszcz-Werkzeugtal zusammengeschlossen, das den Status eines nationalen Schlüsselclusters hat. Eine wichtige Rolle für die regionale Wirtschaft spielt auch die Landwirtschaft, insbesondere der Anbau von Getreide und Zuckerrüben als Rohstoffquelle für die örtliche Lebensmittelindustrie. Es florieren auch das Gesundheitswesen und der Sektor der Kurdienstleistungen. Hier befinden sich Polens führende Kurorte wie Czechoczinek, Inowrocław und Wieniec Struj. Die wichtigsten Städte der Region erfreuen sich einer hohen Sichtbarkeit und Abdeckung in den führenden Rankings für Outsourcing-Dienstleistungen. Zur Bewertung der Geschäftsbedingungen und der Lebensqualität. Besonders gute Ergebnisse haben Bedgosch und Turun im Zeitraum 2015 bis 2019 in folgenden Rankings erzielt. CEE Shared Services and Outsourcing, Weltbank, Financial Times, Forbes. So ist es uns gelungen, nicht nur Investitionen von traditionellen Unternehmen anzuziehen, sondern auch von sogenannten aufstrebenden Sektoren wie BPO, SSC oder IT, ICT, die in der Region mittlerweile bereits mehr als 10.000 Fachkräfte für Versicherungs-, Finanz-, Personal- und IT-Dienstleistungen beschäftigen. Auf der anderen Seite wurden globale Industriemarken nach Kujawien und Pommern aufgrund der Verfügbarkeit von Lagerflächen und Erschließungsgebieten mit der notwendigen technischen Infrastruktur angelockt, die von den Gemeinden sowohl für die jeweiligen Gewerbegebiete als auch für die pommische Sonderwirtschaftszone erfasst und geführt werden. In der Woiwodschaftsdatenbank der Investitionsmöglichkeiten werden auf investin.kujawsko-pomorski.pl vom Kujawisch-Pommerschen Zentrum für Investor- und Exporteurdienstleistungen mehr als 300 Objekte dieser Art aufgeführt. Zusammen mit dem breiten Angebot an Investitionsobjekten steht auch ausreichend hochqualifiziertes Personal zur Verfügung. In der Region sind 16 Universitäten, darunter 11 nicht öffentliche Hochschulen tätig. Allen voran die Nikolaus-Kopernikus-Universität in Turun, eine der wichtigsten Hochschuleinrichtungen in Nordpolen, sowie die Casimir der Große Universität in Bydgoszcz und die Technische Universität Bydgoszcz. Neben der Ausbildung von Fachkräften arbeitet die Wissenschaft mit KMUs bei der Umsetzung innovativer Projekte und neuer Technologien zusammen. In der Region werden auch Berufsschulen eingerichtet, die eine branchenspezifische Berufsausbildung für künftige Mitarbeiter anbieten und deren Lehrpläne und die Bedürfnisse des derzeitigen und künftigen Arbeitsmarktes ausgerichtet sind. Im Rahmen der örtlichen Verwaltungspolitik werden Unternehmern zur Förderung ihrer wirtschaftlichen Tätigkeit Auskünfte und Beratungen von lokalen, kommunalen und regionalen Partnern, darunter vom Kujawisch-Pommerschen Zentrum für Investor- und Exporteurdienstleistungen, zur Verfügung gestellt. Vorgesehen wurden auch verschiedene Steuerermäßigungen und Steuerbefreiungen. Dank der groß angelegten Anstrengungen der Woiwodschaftsbehörden, der seit vielen Jahren ausgebauten Unterstützungsdienste für Unternehmen sowie der relativ tiefen Betriebskosten konnten zahlreiche Investitionen aus unter anderem Westeuropa, Skandinavien, Nordamerika und Asien angelockt werden. Wir haben das Vertrauen der Chefs multinationaler Unternehmen wie Mondi, Debeschenka, der Nestle-Gruppe, Kitron, Israel, Jabil, einschließlich der Raben-Gruppe, on Europe, ThyssenKrupp, Lafarge, Wiener Berger, Kongsberg Automotive, Indorama Group, Unilever, Pepsi Cola i Nokia. Gewonnen. Województwo kujawsko-pomorskie zachęciło mnie do zainwestowania ze względu na doskonałe położenie względem innych regionów kraju. To jest naprawdę dobry region i myślę, że każdy kto szuka dobrych terenów inwestycyjnych i przyjaznego klimatu do inwestycji znajdzie tutaj dla siebie dobre miejsce. Die Woiwodschaft Kujawien-Pommern freut sich auf ihre Investition.